wünschte, der Major... Wie es wohl zu Hause läuft? Bleib besser in Deckung! Köpfe ein! Tropa. Bom, não quero arriscar.
esses espiões. Ótimo. Os nazistas não podem estudar esses destroços. Temos que destruí-lo. Já lidei com os destroços. Acho que peguei algo útil.
munição vai acabar em breve. Isso será muito útil. O corpo do piloto do avião que caiu. Estas imagens podem ser valiosas. Quase sem munição. Ein Geräusch. Moment, ein Geräusch. Ah, was war das? Mein Gott, eine Leiche! Er ist tot. Durchkämmt das Gebiet. Wir haben eine Leiche. Ich hab da doch was gehört. Sieh lieber mal nach. Runter, runter! Bleiben!
sehen wir nach. Geht in Deckung! Oh nein! Das ist einer von den Truppen!
Haltet euch von ihm fern! Ihr müsst ihn finden! Hat ihn jemand gesehen? Eben war er noch da! Weiterjagen! Preciso Jawohl! lidar com aquele monstro. Vor den Pilgern kannst du dich nicht verstecken! Weiter suchen! Weiter suchen. Erst in die Richtung! Weiter. Sichtkontakt erstellen. Gefreiter! Position überprüfen! Schon dabei! Weg ist da. Kommt aus! Findet ihn! Jawohl, Herr Leutnant! Ab in Einer der Deckung! Männer! Position untersuchen! Das sofort!
Geht doch mal noch! Jawohl, wir rücken vor! Guck dir das mal an! In Bewegung! Mal sehen, was mit ihm ist. Ich komme! Such ihn! Weiterjagen! Wer ist das? Aufgepasst!
Leute! Schon überprüfen! Schon dabei! Gefallen, Leute! Não há mais nada para encontrar. Acho que peguei algo útil. Eure Birnen ein! Isso é tudo. Nicht die Deckung verlassen!
mais nada. Ficando sem munição. É o fim do posto de verificação. Isso será muito.